Salut zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Swissinfo Doof aus Switzerland. Ich bin jetzt 2,5 Wochen in Kalifornien und Nevada und habe mich dort auch entsprechend amerikanisch ernährt. Das heisst, vielleicht bin ich ein bisschen in die Breite geschossen. Ich habe mich bislang noch nicht überwinden können, den wahrheitsklärenden Gang auf die Waage anzutreten. Aber was mir aufgefallen ist, in jedem Restaurant, in jedem Burger kannst du irgendwie Swiss Cheese adden. Das hat mich am Anfang extrem verwundert und darum habe ich auch gerade ausprobiert, ob das denn auch wirklich Swiss Cheese ist. Und ich kann euch versichern, es ist es garantiert nicht. Der Name Swiss ist bei denen irgendwie einfach so eine Art Qualitätsmarke, obwohl es qualitativ für uns eine einzige Katastrophe war. Das ist wie wenn wir sagen, Wiener Schnitzel schmeckt mir jetzt einfach besser wie ein Schnitzel, weil das Wort Wien vorne dran ist. Was natürlich genauso absurd ist, aber es kommt irgendwie besser an bei der Gesellschaft. Was mir auch aufgefallen und passiert ist, wenn du dann sagst, I am Swiss, oh, you're from Sweden? That's great! No, I'm not from Sweden. Es ist so mühsam, du musst es immer erklären und wenn du es dann einfach machen willst und sagst, I am Swedish, dann sagen die Leute, ah cool, you're from Switzerland. Kannst du nichts machen. Vermeid das Thema einfach am besten. Etwas, was man momentan offenbar auch vermeiden sollte, gute Überbrückung, ist Pokémon Go zu spielen, zumindest wenn man in Basel unterwegs ist. Es ist nämlich ein Video auftaucht, das jetzt zum Zeitpunkt, wenn ich das aufnehme, 38 Millionen Views hat. Also das ist viral über die Welt gegangen. Und dort drin siehst du eben, wie 4 als Pikachu verkleidete Personen in Basel Pokémon Go Spieler mit überdimensional grossen Pokéball abknallen. Hier mal ein ganz kleiner Ausschnitt. Den Link zum kompletten Video findet ihr unten in der Videobeschreibung. Ich habe mit einem von den 4, der das Video für Basel Tourismus produziert hat, reden und habe ihn natürlich auch gefragt, ist das denn echt? Weil ich meine, so spektakulär fällt eigentlich niemand in den Brunnen, wenn man von einem Stoffball getroffen wird. Er hat sich dazu aber nicht äußern und hat gefunden, das Internet soll jetzt dort zuerst mal ein bisschen spekulieren und dementsprechend spekuliere ich jetzt auch. Wenn man genau anschaut, sieht man um den Typ herum, der in den Brunnen fliegt, Wasserflecken, was natürlich ein Indiz dafür sein könnte, dass das nicht das erste Take war und auch schon ein paar Mal in den Brunnen geschossen worden ist. Allerdings hat er trockene Kleider, das heisst, ich bin mir nicht ganz sicher. Was auch interessant ist, SwissMeme hat das Video dann auch bei sich gepostet. Und dort hat dann in den Kommentaren jemand von diesen 4, der das Video produziert hat, gesagt, ey cool, das erste Mal im Leben und das einzige Mal im Leben auf SwissMeme Lebensziel erreicht. Bei den Antworten dann hat jemand geschrieben, oh cool, dann weiss ich jetzt, wer mir in den Brunnen geschossen hat. Die Anzeige ist in dem Fall nicht mehr gegen unbekannt. Es hat sich aber herausgestellt, dass der das geschrieben hat, sich offenbar ein Späßchen erlaubt hat. Das ist also nicht echt, sondern ein Fake. Ich muss sagen, ich habe jetzt eher das Gefühl, der in den Brunnen geschossen worden ist fake, aber der ganze Rest könnte echt sein. Was meint ihr dazu? Sollte man das tolerieren? Was meint ihr allgemein zum Spiel Pokémon Go, von dem ich mich eigentlich bislang ein bisschen fernhalten wollte, weil schon jeder darüber schwätzt. Ich habe das Gefühl, der Rest ist echt, aber der in den Brunnen geflogen ist, das ist mir ein bisschen zu spektakulär. Das ist wahrscheinlich ein Fake. Und wenn nicht, muss ich sagen, der Typ würde mir echt leid tun. Was meint ihr dazu? Ab in die Kommentare. Das war es bei dieser Swissinfo. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Wenn ja, gerne mal bitte einen Daumen nach oben. Das irgendwie geht ein bisschen ab in letzter Zeit, obwohl die Abonnentenzahl steigt. Das wundert mich irgendwie. Aber ansonsten wünsche ich euch einen wunderbaren Tag. Genießt eure Ferien, falls ihr habt. Wenn nicht, genießt halt eure Feuer oben. Und damit tschüss.